Josef von Eichendorff Abschied, O Teleweit, O Hüen, O schöne grüne Wald, Du, meine Lust und Wehen, andächtige Aufenthalt, Da draußen stets betrogen, saufst die geschäftige Welt, Schlag noch einmal die Bogen um mich, du grünes Zelt. Wenn es beginnt zu tagen, die Erde dampft und blinkt, Die Füge lustig schlagen, dass dir dein Herz erklingt, Da mag vergehen, verwehen, das trübe Erdenleid, Da sollst du auferstehen in junge Herrlichkeit. Da steht im Wald geschrieben ein stilles, ernstes Wort von rechten Tun und Leben, Und was des Menschen hört, ich habe treu gelesen die Worte, Schlicht und wahr, und durch mein ganzes Wesen war's unaussprechlich klar. Bald werde ich dich verlassen, fremd in der Fremde gehen, Auf bunt bewegten Gassen des Lebens Schauspiel sehen, Und mitte in dem Leben wird deines Ernst Gewalt mich einsamen erheben. So wird mein Herz nicht alt.